Fotografiefreundinnen und Freunde, in diesem Video geht es um eine Marktanalyse. Dies ist allerdings etwas sehr Banales und hat mit Wirtschaftlichem überhaupt nichts zu tun. Wir werden einfach ein Beispiel machen aus dem Fotoalltag. Vorab aber und auch abschließend werde ich nochmals etwas zu dieser Foto-Wunderformel sagen. Es geht um diese Formel, die aus der Mindestblende K die Beugungsblende K' berechnet. Wir brauchen also nur die Mindestblende K zu berechnen und müssen noch den Kropffaktor eines Sensors kennen und bereits können wir aus dieser Mindestblende jene Blende berechnen, welche unsere Unschärfeverlaufswünsche in einem Bild erfüllt, und zwar inklusive der Berücksichtigung der Beugungsunschärfe. Diese Formel wurde aus dieser hier abgeleitet. In dieser Form berechnet diese Formel K' genau. Der Vorteil an dieser genaueren Formel hier, deshalb hier ein Gleich und hier ein ungefähr gleich, ist, dass wir diese Formel hier justieren können. In Kf und in Kf effektiv verstecken sich nämlich die Größen Z0 und W, also der maximal zulässige Zerstreuungskreisdurchmesser und der Wirkungsgrad des Beugungsscheibchens im Vergleich zum Zerstreuungskreis. Und in Kf effektiv sind diese beiden Justiergrößen ebenfalls verborgen, weil in dieser Formel ja auch dieses Kf vorkommt. Mit Z0 justieren wir diese Formel hier bezüglich unseres allgemeinen Schärfe- oder Unschärfeempfindens. Und mit W bestimmen wir für diese Formel, inwieweit uns die Beugungsunschärfe denn stört. Wir können also sowohl die Schärfe genau definieren und die Beugungsunschärfe gewichten in unseren Berechnungen. Bei der Formel in dieser vereinfachten Form geht dies leider nicht mehr. Diese Formel ist bereits adaptiert an ein gewisses Z0 und an ein bestimmtes W. Wenn wir hier 21 und hier 15 schreiben, dann haben wir bestimmt, dass Z0 eines Kleinbildsensors gleich 0,03 mm misst und das W, der Wirkungsgrad des Beugungsscheibchens, etwa gleich 0,75. In dieser Formel sind diese beiden Justiergrößen festgesetzt. Schön wäre natürlich, wenn wir diese einfache Formelform auch adaptieren könnten an unser allgemeines Schärfeempfinden bzw. an unsere Empfindlichkeit, was die Beugungsunschärfe anbelangt. Und das Tolle ist, wir können diese 21 und diese 15 tatsächlich noch justieren. Diese Zahl 21, die kommt nicht irgendwie zustande, sondern so gemäß dieser Formel hier. Dieses 21 in Anführungs- und Schlusszeichen entspricht nämlich der Zahl 750 durch Wurzel 2 mal einem Z0 des Kleinbildes, welches wir festgelegt hatten mit diesem 0,03 durch diesen Wirkungsgrad W, welchen wir mit etwa 0,75 abschätzten. Und auch diese Zahl 15 kam nicht irgendwie zustande. Diese 15 ist nichts anderes als 21 durch Wurzel 2. Wir können diesen Nenner hier so berechnen: 750 durch 2 mal Z0 eines Kleinbildsensors durch W. Und schon haben wir diesen Zähler und diesen Nenner justierbar gemacht. Machen wir ein Beispiel: Z0 für einen Kleinbildsensor sei nicht mehr 0,03, sondern nur noch 0,028. Wenn wir diese Zahl hier bzw. hier einsetzen, das W noch so belassend, so erhalten wir für diesen Zähler hier gleich 20 statt 21 und für diesen Nenner hier statt 15 eben 14 gemäß dieser Formel. Nun können wir also diese Wunderformel auch adaptieren an unsere Schärfe- und Unschärfevorstellungen. Zudem hat diese Formel ohne diese Justierformeln hier noch einen Haken. K, die Mindestblende, welche wir hier einzusetzen haben, lässt sich ja mit dieser Formel berechnen. Und auch hier kommt ja dieses Z0 vor. Wir können nun für K hier kein anderes Z0 definieren, als wir es dann eben hier tun. Sonst stimmt nämlich dieses K nicht mehr auf diese Formel. Dank diesen Adaptionsformeln können wir nun also
diese Wunderformel wie die exakte Ursprungsformel für K' justieren. Und ein abschließendes Beispiel dazu: Wenn wir den maximal zulässigen Zerstreuungskreisdurchmesser für den Kleinbildsensor definieren als strenge 0,027 mm statt 0,03 mm mit W 0,75 belassen, so haben wir für diesen Zähler 21 gemäß dieser Formel neu den Zähler 19. Und statt diese 15 im Nenner schreiben wir nun gemäß dieser Formel und gemäß diesen Z0 13,5. Es bleibt natürlich die Formel für die Mindestblende K gleich Fc² durch Z0 mal diesen Betrag, und bei der Formel für K', die Beugungsblende, setzen wir hier für den Zähler 19 und hier für den Nenner gleich 13,5 ein. Und bereits können wir drauf losrechnen. Z0 für einen Crop-Sensor ist gleich Z0 für den Kleinbildsensor durch den Crop-Faktor. Für einen APS-C-Sensor mit Crop-Faktor 1,5 wären dies hier nun also 0,027 durch 1,5 und dies gibt fürs APS-C-Sensor Z0 gleich 0,018 mm statt 0,02. Wir sind also etwas strenger mit der Schärfe hier als bis anhin. Und wir fotografieren mit der Brennweite 36 mm, fokussieren in 3 Metern und möchten nun in 4,50 Meter von der Kamera entfernt noch eine wenigstens akzeptable Schärfe erzielen, und zwar inklusive der Beugungsunschärfe. Dieses Z0 nun hier eingesetzt, 36 im Quadrat da im Zähler, für G setzen wir 3000 ein und für D 4500, erhalten wir also für K die Mindestblende gleich 8 für unser Beispiel. Diese Zahl 8 nun, dieses K, hier eingesetzt und für den Crop-Faktor 1,5 erhalten wir schließlich für die Beugungsblende K' ungefähr die Zahl 9. Wenn wir nun die Kontrolle machen, ZD ist ja gleich Fc² durch die Blendenzahl K' mal diesen Betrag, dies gibt also 0,0154 mm, und für das Beugungsscheibchen dW rechnen wir die Blendenzahl, die wir einsetzen, also K-Wahl, diese 9,32, durch 750 mal W. Dies gibt also mit diesem W gleich 0,75 etwa Blendenzahl durch 1000, das sieht man hier auch gut. Und für den Unschärfekreis aus D, also wie unscharf diese Stelle hier, diese Ebene abgebildet wird letztlich, rechnen wir ZD im Quadrat plus DW im Quadrat und davon die Wurzel gibt 0,018 exakt unser gewünschtes Z0. Und tatsächlich, dank diesen Formeln, haben wir eine Blende gefunden, die in D eine akzeptable Schärfe generiert, inklusive der Beugung. Und wählten wir, wie herkömmlich, für Z0 für einen APS-C-Sensor den Betrag 0,02 mm statt 0,018 und setzen dieses Z0 hier ein, dann erhalten wir für die Mindestblende K gleich 7,2. Nun haben wir aber auf diese Weise und nicht mehr auf diese Weise justiert. Dies heißt, dass wir diese Mindestblende 7,2 nicht mehr hier, sondern da einsetzen, mit dem Zähler 21 und dem Nenner 15 und erhalten dann für K' gleich 7,74. Und Sie sehen, selbstverständlich, wenn wir etwas unschärfekulanter sind, dann können wir für dieselbe Aufgabe etwas offenere Blenden verwenden, als wenn wir an die Schärfe eben höhere Anforderungen stellen. Ein Bild in Schärfe abbilden in Ehren, aber wir verlieren dadurch natürlich auch Licht, je genauer wir es nehmen mit der Schärfe. Und schließlich können wir von jeder adaptierten Formel den prozentualen Fehler im Vergleich zur genauen ursprünglichen Formel errechnen, nämlich mit dieser Formel hier. Nämlich grüne Zahl, also den Nenner, durch die rote Zahl, durch den Zähler, mal Wurzel 2. In unserem Beispiel wäre dies also 13,5 mal Wurzel 2 durch 19 und dies gibt etwa 1,0048. Wenn wir diese Zahl mal 100 rechnen, dann sehen Sie, wie viele Prozente von 100% diese Formel abweicht von dieser Formel hier. Wir machten in diesem Beispiel also einen Fehler von nicht einmal einem halben Prozent, also komplett zu vernachlässigen. Jetzt verlassen wir aber dieses Thema Beugungsunschärfe und so weiter ein wenig
und ich setze voraus, dass wir nun zu jedem Unschärfe- oder Schärfewunsch in einem Bild die adäquate Blende finden können. Und gehen also nun zu unserer Marktanalyse. Wie gesagt, nichts Wirtschaftliches, sondern wir gehen auf den Gemüsemarkt und fotografieren hier. Wenn wir auf Fototour gehen und schon im Voraus wissen, welche Bilder wir ungefähr machen werden und es so ist, dass diese Bilder dann ungefähr ähnlich sind zueinander. Dies bedeutet, wir fotografieren nicht einmal Blümchen und dann wieder eine Landschaft und dann ein Haus. Dann kann es vorteilhaft sein, wenn wir uns einmal eine Skizze machen und so die ungefähren geeigneten Kameraeinstellungen zurechtlegen, damit wir schon einmal einen guten Ausgangspunkt haben für unser Wirken vor Ort. Viele meiner Bilder, wenn ich auf einem Markt fotografiere, sehen ungefähr so aus. Den Stand fast ganz drauf auf dem Bild und mein Schärfewunsch ist etwa so, dass meinetwegen noch so eine Ecke etwas in Unschärfe tauchen kann, das meiste vom Stand aber in einigermaßen guter Schärfe abgebildet werden sollte. Dieses Bild können wir nun noch etwas weiter skizzieren, damit wir die ganze Situation vor Ort etwas besser abschätzen können. Und die sieht dann in etwa so aus. Da ist meine APS-C-Sensorkamera und ich verwende eine Festbrennweite mit 23 mm. Dies sind also etwa 35 Kleinbildäquivalente Millimeter. Die Reportagenbrennweite. Damit haben wir einen Aufnahmewinkel in der Breite von etwa 55 Grad gemäß dieser Formel. Ein ganzer Stand misst etwa 2 Meter und weil wir ungefähr im 45 Grad Winkel zu einem Stand stehen, ist die Breite des Standes von hier nach hier ungefähr 2 Meter mal Sinus 45 Grad, also gut 1,40 Meter. Und wenn wir links und rechts noch eine kleine Reserve von etwa einem halben Meter einrechnen, kommen wir auf eine Breite da hinten, die wir aufnehmen möchten, von etwa 2,50 Meter. Und die Höhe des Bildes in G ist etwa von Vorderecke der Verkaufsfläche bis zum Scheitel der Verkäuferin oder des Verkäufers etwa 1,25 Meter. Und auch hier geben wir noch eine Reserve dazu mit 35 cm, sodass die Höhe in G etwa 1,60 Meter misst. dNA, die Schärfe-Nah-Grenze, sei etwa hier. Klein dv, die Schärfeausdehnung vor der Schärfeebene, ist also etwa 70 cm. Und die Frage ist nun, mit welcher Blende ungefähr wir uns jetzt auf den Weg machen werden. Den Abbildungsmaßstab können wir nun einfach berechnen, nämlich Bildgröße durch Gegenstandsgröße. Und wir wissen, dass das Bild in G etwa 2,50 Meter mal 1,60 Meter misst und der APS-C-Sensor ja etwa 24 mal 16 mm. Also gibt M etwa 16 durch 1600 oder etwa 24 durch 2500. Wir bilden also in G Dinge etwa 100 mal kleiner ab auf dem Sensor, als sie effektiv groß sind. Und bereits können wir die ungefähre Distanz, die wir einhalten müssen zum Verkäufer oder zur Verkäuferin, damit wir auch tatsächlich so viel aufs Bild bekommen, gemäß dieser Formel ausrechnen und erhalten für G etwa 2,40 Meter. Und dNA können wir auch berechnen, nämlich G minus klein dv, dies gibt also etwa 1,70 Meter, genauer 1660 mm. Wir können die Mindestblende K bereits berechnen. Festbrennweite 23 mm im Quadrat durch Z0, also durch 0,02, mal den absoluten Betrag von 1 durch G, was wir hier ja bereits berechnet haben, minus 1 durch D. Und für D nehmen wir dNA, also diese 1660 mm. Und dies gibt gleich eine Blende von 4,8. Es gibt noch andere Formeln, wie wir K, die Mindestblende, berechnen können. So etwa gemäß dieser Formel, wobei B gemäß dieser Formel hier die Bildweite ist. Allerdings kennen wir hier d-Delta noch nicht. Und es gibt noch weitere praktische Formeln für die Mindestblende K. Etwa wenn wir weder d-nah noch d-fern haben, sondern lediglich den Abbildungsmaßstab, die Brennweite Z0 und die Schärfentiefe und G. Und bei dieser Formel brauchen wir nicht einmal M. Aber auch für diese Formeln haben wir d-Delta nicht.
Wir können diese Strecke, die Schärfentiefe, aber mit diesen Formeln hier herausfinden. Wir kennen Brennweite und wir kennen die Blendenzahl, wir kennen Z0 und auch M. Oder wir rechnen d-Delta mit dieser Formel aus, wobei die hyperfokale Distanz gleich fc² durch Z0 mal g ist. Und wenn d-Delta sehr klein ist, was hier bereits nicht mehr der Fall ist, können wir auch diese Formel hier benutzen. Dies haben wir in einem anderen Video bereits angeschaut. Wir kommen also auf eine Schärfentiefe insgesamt von knappen 2,50 Meter. So liegt also d fern hinter 4 Metern von uns Fotografierenden aus gesehen, beziehungsweise reicht die Schärfe bis 1,70 Meter hinter g. Also noch fast 2 Meter hinter der Verkäuferin oder dem Verkäufer ist es noch scharf im Bild. Damit wir nun auch noch die Beugungsunschärfe etwas berücksichtigen und wir eine Blendenzahl haben, die wir auch tatsächlich einstellen können an unserer Kamera, wählen wir doch etwa die Blende 5, vielleicht auch einmal 5,6. Und was hier noch auf der rechten Notizbuchseite gezeigt wird, sind so etwas wie Kontrollformeln. Sie können Gegebenes hier einsetzen und überprüfen, ob Sie tatsächlich auf dieselben Resultate kommen, wie sie hier in der Skizze notiert sind. Die Formel 572 für eine genaue Berechnung von d nah und d fern, von mir aus gesehen unnötig genau, oder dann eine Grobabschätzung, von mir aus gesehen wiederum etwas gar grob, oder dann die Brennweite aus einer Sensorstrecke und dem dazu entsprechenden Aufnahmewinkel AL. Dies bedeutet, wenn wir hier zum Beispiel die Sensorbreite nehmen, dann müssen wir hier auch den Bildwinkel in die Breite wählen oder mit der Sensordiagonale den Diagonalwinkel. Und anhand des diagonalen Aufnahmewinkels können wir mit dieser Formel auch die hyperfokale Distanz abschätzen. Und für weitere Kontrollen klein dv und klein dh so berechnet. Dies sind die Schärfeausdehnungen vor bzw. hinter der Schärfeebene und wir können auch mit weiteren Formeln noch prüfen, ob wir auf dieser Seite keinen Fehler berechnet haben. Nun, es scheint zu stimmen. Fotografieren wir also mit einer APS-C-Sensorkamera Marktstände seitlich etwa 45 Grad zum Stand, fokussieren auf den Verkäufer und möchten gerne den Ausschnitt wie in der Skizze hier erreichen und so ziemlich die ganze Verkaufsbrettbreite vor der Verkäuferin oder vor dem Verkäufer recht scharf abbilden, so ist man mit der Blende K = 5 ziemlich gut bedient. Und zwar ist dies K', denn wir haben die Mindestblende bereits genügend aufgerundet. Will man den Bildausschnitt oder die Schärfentiefe oder die Kamera ändern, so muss die Blendenzahl natürlich dann angepasst werden. Wenn ich nun also mit dieser Kamera und mit diesem Objektiv den Markt fotografieren gehe und habe ungefähr diesen Ausschnitt in meinem Sucher, dann weiß ich nun genau, was die Blende 5 macht. Und ein Wort noch zum nächsten Film. Oft wird ja gesagt oder geschrieben, dass die Schärfentiefe d-Delta einzig und allein von M, dem Abbildungsmaßstab, und von K, der Blende, abhängig sei, diese zwei Komponenten also allein die Schärfentiefe bestimmen. Stimmt dies so? Nun, dies werden wir ein wenig genauer anschauen im folgenden Video und einige Schlüsse daraus ziehen. So wird das Thema im nächsten Film folgendes sein: Stimmt es wirklich, dass M und K allein die Schärfentiefe bestimmen? Können wir also mit einer gewissen Kamera die Schärfentiefe d-Delta definieren, einzig durch M und K? Dieser Aussage gehen wir etwas auf den Grund. Viel Spaß dabei, alles Gute, bis dann.